Lunar-Pearls präsentiert die Victorinox Herrenuhr Timeproof Maverick 241695 mit Chronographenfunktion. Die Ausstattung dieser Uhr umfasst ein Quarzuhrwerk, Chronographenfunktion, analoge Anzeige von Stunde, Minute und Sekunde, Datumsanzeige, Tachymeter, lumineszierende Zeiger, einseitig drehbare Lünette, Batterieendanzeige, kratzfestes, dreifach beschichtetes und entspiegeltes Saphirglas und eine Wasserdichtigkeit bis 10 atm. Das Gehäuse besteht aus Edelstahl mit einem Durchmesser von 43 mm. Der Gehäuseboden ist verschraubt, die Krone zusätzlich mit einem Kronenschutz ausgestattet. Für einen optimalen Tragekomfort sorgt das Edelstahlarmband, das mit einer doppelt verriegelten Sicherheitsfaltschließe verschlossen wird. Zum Starten der Additionszeitmessung Drücker A betätigen, die Zeitmessung startet. Durch erneutes Betätigen von Drücker A wird die Zeitmessung gestoppt. Zum Fortsetzen der Zeitmessung erneut Drücker A betätigen. Die Nullstellung der Stoppuhr erfolgt mit Betätigung von Drücker A und anschließender Betätigung von Drücker B. Zum Starten der Zwischenzeitmessung Drücker A betätigen. Die Zeitmessung startet. Durch Betätigung von Drücker B wird die Zwischenzeit angezeigt, während die Messung im Hintergrund weiterläuft. Durch erneutes Betätigen von Drücker B kehrt die Uhr zum aktuellen Messwert zurück. Die Nullstellung der Stoppuhr erfolgt durch Betätigung von Drücker A mit anschließender Betätigung von Drücker B. Zum Lieferumfang dieses Angebots gehört die Uhr selbst, eine ausführliche Bedienungsanleitung sowie eine Original Victorinox Uhrenbox.